Was ist denn? Mein lieber Rudi, mir zwo mein ich, müssen mer ernsthaft emal e Wörterl reden. Was hab ich denn jetzt schon wieder verbrochen? Kannst du mir sagen, was das da herin alles soll? Was denn? Ja, die ganzen Bierkasten da herin. Ja, du hast doch gesagt, du möchtest einmal auch was Grüns im Wohnzimmer haben. Also. In 5 Minuten komm ich wieder. Derweil is das Zeug alles weg. Hast mich. Also, die weiß auch nicht, was se möcht. Wie s' das machst, is verkehrt. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.